Bevor es losgeht vielen Dank nicht nur allen Akteuren vor der Kamera, die diesen Kanal auch 2018 wieder mit fantastischen Inhalten gefüllt haben, sondern auch den Unterstützern dieses Lokalblogs. Vor allem eure Spenden helfen mir dabei mit MeinKirch ein weiterzumachen und gerade Beiträge wie diesen kostenlos auf YouTube stellen zu können, anstatt zum Beispiel DVDs für 10 bis 20 Euro pro Stück nur an diejenigen zu verkaufen, die es sich leisten können oder wollen. Damit das auch im kommenden Jahr möglich ist, lasst mir doch einmalig ein kleines Weihnachtsgeld unter paypal.me slash meinkirch ein da. Das hilft mir dabei laufende Kosten zu decken und mit neuem technischen Equipment die Qualität meiner Beiträge zu verbessern. Natürlich werdet ihr als Unterstützer auf der Homepage von meinkirch ein.de sowie in Beiträgen namentlich genannt. Außerdem stelle ich euch gerne einen Link zur Verfügung, unter dem ihr das komplette Weihnachtskonzert ohne Promotion Einblendung herunterladen und für euch als Erinnerung aufbewahren könnt. Mehr Infos dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Und jetzt wünsche ich euch gute Unterhaltung und schöne Feiertage. Hallo, ah ja. Ja, während hinter mir noch aufgebaut wird, wurde mir aufgetragen, schon mal Hallo zu sagen. Ja, ich bin der Felix, hinter mir steht der WPU10 und wir haben zwei Stücke für Sie vorbereitet. Eines unserer Lieder ist Santa Baby. Vielleicht kennen Sie das. Wir haben mal versucht, was anderes zu machen als normalerweise. Also haben wir mal ein bisschen A Cappella ausprobiert und ja, wir hoffen, das wird ganz gut. Genau. Unser zweites Stück werden Sie gleich hören. Genau. Schnitt. Schnitt. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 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 Harry tonight. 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 Harry. Harry tonight. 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 Harry... Harry tonight. Untertitelung des ZDF, 2020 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 May the road rise with you, may the wind be always at your day, may the stars upon your face, may the rain fall face out nie be always at your feet, may the same, may the other, may the rain the rain, may the rain be always at your day, may the rain have not rights, may the rain be always at your age, may the rain более bright, may the rain be always at your feet, may the rain be always at your old school andнее 모� Amen. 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 Applaus Heute Abend gibt es noch eine weitere Premiere. Und zwar treten heute Abend erstmals der AWS All-Inclusive-Chor zusammen mit der Concert-Band auf. Es ist ein bisschen eng hier vorne, aber ich glaube, wir können uns ganz gut arrangieren. Und unser Chor erscheint heute mit neuen Tüchern und neuen Einstecktüchern. Wir haben letzte Woche noch von den Näherinnen der BSK neue Tücher für heute genäht bekommen und haben uns riesig darüber gefreut. So, aber jetzt erstmal viel Spaß. Vielen Dank. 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 Bye. Vielen Dank. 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 Bye. Bye.